Wir müssen nicht kämpfen, Franzose. Zweifelst du nie an törichten Befehlen? Warum nennst du mich so? Ich bin Schotte. Ihr Europäer seid doch alle gleich. Öffne endlich deine Augen, Morgan, oder du und dein lächerlicher Orden werdet keine Zukunft mehr haben. Sehr gut, Morgan. Die Türken verstecken sich in den Höhlen im Osten. Wenn wir jetzt angreifen, können wir sie von Malta vertreiben. Nichts wäre mir lieber als das, my Lord. Ihr da kommt mit mir. Holt die Bombarde. In die Höhlen. Sir, wir werden aus dem Osten angegriffen. Wir können nicht länger standhalten. Der Feind aus dem Osten. Bringt die Bombarde nach vorn! Freunde, holt mei doch. Evet. Şaşo, biymişin. Dıpar. Jawohl. Ready. Hat der rum oder wäre der Bummel? Okay. Gewiss. Pass auf. Kann doch unten losgehen. Pferd liegt da schon. Der Alan. Der liegt da rum. Schau. Der Morgan Black. Gut gemacht. Also, da steht wieder auf. Die Osmanen verstecken Waffen und Vorräte in den Höhlen im Osten. Wir müssen sie von dort vertreiben. Şaşo, hama tegşir. Wir haben ein Waffenlager entdeckt. Waffenlager, warte mal. Jetzt muss ich erstmal meine Truppen aufstellen. Ohne Truppen geht doch nix. Yes? Sir, das Lager ist zu schwach, um gegen eine Janitscharenarmee zu kämpfen. Wir müssen eine Geschützgießerei bauen und Ringschleuderer ausbilden. Sie wissen, wie man mit Janitscharen fertig wird. Weiterentwickeln. Pass auf, wir kriegen zwar Nahrung und Holz, aber keine Moneten. Bumm. Adretten. Vier Stück. Die schickt ma da rein. Die Silbermine. Wer steht da? Priester, was tut der da? Commandment. Commandment? Yes? I will. Hände. Den Priester, also was. Commandment? Freikämpfen kann ich die auf Patrouille schicken. Schaut nix aus. Emrin. Commandment. Der Siedler. Ans Werk. Alter, von hinten kennt ma zumindest nix. Hände. Fischerboot. Wenn ich noch das Wort mache, was sagst du dazu? Dann krieg ich von unten genug Nahrung, oder? Tät ich sagen. Yes. Der nächste Hamperer. Håkaster. Die gehen wir null Wurzeln. Håkaster. Was sagt er? Ein untätiger Bewohner, wo denn? Yes. Also jeder. Hände. Ans Werk. So, Nummer 4. Heil. Eine da. Håkaster. Wie schaut's aus mit meinem Limit? Thomas. 42 hab ich, Maximum 70. Ich sollt das ein bisschen ausbauen. Meine Pikeniere. Mach ich fünf. Und die Armbrustschützen kann ich mir jetzt leisten. 2 mal 200. Geht jo. Eine Weiterentwicklung. Heil? Gute Frau. Noggeln. Noggel die. Do her. Richt. Wer schießt denn do? Ready. Schauch. Ni mishin. Commandement? Der Alan. Setz mer auf die Oans. Yes. Wer dit do? Avance! Weil er die Bude steht, bauen mer e zwoate. Des hilft nämlich mei Limit do. Richt. Beerenstrauch. Deed-Urteil. Diese Säcke. Holz. Braucht der Holz? Schon, gell? 40. Wie weit mit Holz? Geht do was? Schauch. Bekend je. Yes. Avance. Pfeilhagel. Lay on. Und wo is er? I mean so. Yes? I wall. Der Pikenier bleibt do, gell? Yes. Kann ich brauchen. Waffenlager. Wo war mein Ziel? Wir müssen alle Waffenlager der Osmanen zerstören. Sekundärziel. 10 Ringschleuderer. I men so. Wie schaut aus? Is des schwer bewacht, oder wie? I men so. Yes. Hallo, Freunde. I men so. Bronzehaubitze. Okay, heimgeh. Laufst du davon? Niki, lauf du daheim. Braver Bengel. Yes. Ladies, do sin mer. Jawohl. Oh, lasst diese Gefangenen frei. Yes. Jawohl. Alan, komm retten. Heil? Pass auf, Chefin. Ready. Wir brauchen jetzt einen Stall für die Kavallerie. Mach ich schuttig. Und die Zimmer, die mir. So, hier. Richt. Du stehst keinen. War do was? Oder war do nix? Hätt schwören können, hätt die Karten auswählen können. So, sie noggeln do rum. Mein Stuhl steht. Die leichte Kavallerie. Wo befinden wir? Pass auf, Chefin. Die Geschützgießerei. Brauch ich auch noch. Komm du her. So, wie schaut du aus? An die kommen, oder wie? Letters, die konn des. Shasho, hamat higshar. Ready. Commandement? Yes. Detordail. Also diese Osmanen oder Janitscharen san rotzfrech, schön. Comandamente. Bleib hinten noch. Ja, zappelt da rum, schön, der Depp. Jimenem so. Yes, sir. Hinten bleiben. Shauch, shauch, hamat jeshal. Gabar. Komm, wieder da. Braucht eine Abreibung. Komm her. Ni mi shin. Hazır. Wenn ich meine Kanone auf die drei tue. Tamamdır. Shasho. Detordail. Bi kenj juhas? Evet. Kanone, viere da. Haydi bakalım. Die hauen wir weg. Shauch, die Bruchbude. Gabar. Sehr gut. Der schiebt über den Berg rauf. Emrin. Hücum. Die Goldmine. Shasho. Haryausi. Jawohl. Da fliegt der Gibi. Hamat higshar. Gabar. Ja gut, der wollt sich vorstellen. Wieso hab ich keine Musketen oder wie? Ich glaub, die leben noch im Mittelalter. Da sind die Janitscharen ein bissel moderner. Acht Waffenlager. Das ist Wahnsinn. Detordail. Shauch, hamat jeshal. Haryausi. Alter, die Bruchbude ist gefallen. Ni mi shin. Hey. İleri marş. Dorfzentrum, hau es weg. Shauch, gabar. Shauch, hamat jeshal. Haryausi. Komm, da kriegen wir Einheiten. Gabar. Haryausi. Gabar. Shauch, hamat jeshal. Gabar. Haryausi. Shauch, hamat jeshal. Haryausi. Drei mir die Suppe da. Mit die du, ha? Detordail. Die alle auf die zwei. Oh, sehr gut. Dort ist der Eingang zu den Höhlen. Die Waffenlager müssen dort drinnen sein. Hey, warte mal, dreh jetzt die Bude um. Lasst uns diese Höhlen säubern. Zerstört alle Waffenlager, die ihr findet. Haryausi. Gabar. Haryausi. Shauch, hamat jeshal. Hücum. Bayer, das reißt erstmal die Kaserne ab. Da kann er nichts mehr produzieren. Haryausi. Shauch, hamat jeshal. So, die Herrschaft da unten. Irgendwelche Probleme oder wie? Komm gleich. Haryausi. Shauch, hamat jeshal. Komm, wir machen keine Gefangenen. Haut die weg da. Ja, dann noch frech, ey. Mann und Weib, muss doch klemmen. Haryausi. Hazır. Evet. Shasho, gabar. Shauch, hamat jeshal. Warte mal, bleib mal da. Hamat higshar. Ni mi shin. Haryausi. Gabar. Geschütz geht der Turm. Biken cihaz. Emrin. Hücum. Bombarde ans Werk. Der Turm muss weg. Tetordale. Haman tekşir.